Vor Heirat mit Kate, Harry hatte Angst, William zu verlieren. Vor wenigen Tagen wurde bekannt, dass Prinz William, 36, und Prinz Harry, 34, bald nicht nur getrennt wohnen werden, sondern auch ihren bisher gemeinsam verwalteten Haushalt in geschäftlichen Dingen voneinander trennen wollen. Immer wieder gibt es auch Spekulationen darüber, ob die Hochzeit zwischen Harry und Herzogin Meghan, 37, das Verhältnis der beiden Brüder verkompliziert habe. Nun wird klar, es war offenbar Harry, der Angst hatte, seinen Bruder William mit dessen Hochzeit an Herzogin Kate, 37, zu verlieren. Die britische Autorin des Buches Harry, Life, Loss, and Love, Katie Nicholl, schreibt in der Biografie über Prinz Harry, dass die Brüder sich gegenseitig stets vehement beschützt hätten. Zur Ankündigung der Verlobung von William und Kate heißt es, lautet es an in dem Buch, Harry verehrte Kate, und obwohl er befürchtete, seinen Bruder zu einem gewissen Grad zu verlieren, war er wirklich begeistert. Harry soll laut Katie außerdem bemerkt haben, dass er durch die Hochzeit die Schwester, die ich mir schon immer gewünscht habe, bekomme. Als William seinen Bruder anrief, um ihm die guten Nachrichten zu überbringen, soll Harry einen Schrei ausgestoßen und danach bemerkt haben, dass die Verlobung lange genug gedauert habe. Ein Symbol dafür, dass Harry zwar Angst hatte, seinen Bruder zu verlieren, Kate gegenüber aber durchaus positiv gesinnt war. Sei laut der Journalistin die Tatsache gewesen, dass er sofort zugestimmt habe, Kate den Verlobungsring seiner verstorbenen Mutter zu überlassen.